Wie seid ihr denn auf diese Namen gekommen dann? Also Wilson, also die ersten Namen hat Uwe mit auch ausgesucht. Also wir haben das zusammen besprochen. Wilson von Wilson Pickett. Uwe hat damals seinen ersten Song live gesungen. Das war ein Song von Wilson Pickett. Gonzales, weil er bei der Geburt so schnell war. Der junge Mann war innerhalb von einer Viertelstunde da. Speedy. Speedy, Gonzales. Genau. Ich hatte ja schon gesagt, er ist nicht der Schnellste. Es hat sich also ein bisschen geändert. Ja, Jimmy von Jimi Hendrix, Uwe ist Jimi Hendrix Fan. Und Blue, weil er die Nabelschnur dreimal am Hals hat. Er war halt knallblau. Ah, charmant. Genau. Und Cheyenne von den Indianern, weil ich eigentlich schwarzes Haar habe. Und ich dachte, okay, meine Tochter wird eine kleine Indianerin. Die ist blond. Und Savannah, weil sie bei der Geburt so ruhig war wie die Savanne. Also ich finde, das sind schöne Geschichten.